Ich grüße euch aus einem Campingfass. Ich habe mich hier heute mal in eine feste Unterkunft begeben, weil es regnet draußen. Es ist ein bisschen kalt geworden und ich bin auch ordentlich nass geworden jetzt hier auf dem Weg hierher. Und deswegen gibt es heute ein Campingfass. Und ich habe mich hier schon ordentlich ausgebreitet, habe meine Klamotten teilweise schon zum Trocknen aufgehangen. Es ist ja alles nass, Regensachen sind komplett durch. Es wird geladen und es wird geplant für morgen und es gibt was Leckeres zu trinken.